Als man ihm im Jahre 1882 von der Erfindung der ersten Musikmaschine berichtete, das ist festgehalten in einem seiner Journale, ich glaube, es ist die 4. Ausgabe. Als man ihm also von der Erfindung des Phonographen berichtete, das war kurz vor Ende seines Lebens, sagte er, das ist purer Wahnsinn. Der Mensch ist gerade dabei, eine Maschine zu werden. Diese Worte von Wagner haben prophetischen Charakter, weil wir heutzutage den Gesang, den wir selbst machen, durch den Maschinengesang ausgetauscht haben. Wir lauschen heutzutage dem Gesang, der von Maschinen erstellt wird, und vergessen dabei den Gesang, den wir als Wesen produzieren. Das ist der Unterschied. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Wenn jemand eine Frage stellen möchte, stehe ich Ihnen gerne zur Verfügung. Wenn der Sufismus so universell ist, wie kommt er dann mit dem Islam als Ursprung zurecht? Vous savez, le sophisme a une tradition de 15 siècles. Ça ne date pas d'aujourd'hui. Le rapport entre le sophisme et le monde musulman, le sophisme, c'est la spiritualité de l'islam. Donc, depuis le prophète Mohammed et les compagnons jusqu'à aujourd'hui, cette tradition a su vivre au milieu du monde musulman, dans sa diversité. Ne croyez pas que l'islam est un. Dans l'islam, il y a des écoles de pensée. Der Sufismus hat eine Historie, die auch 1500 Jahre alt ist. Das heißt, das ist nicht von gestern, sondern wenn wir auch über den Islam sprechen oder über den Propheten und seine Gefährten, dann müssen wir wissen, dass der Islam, so wie wir ihn kennen, auch schon damals verschiedene Ausrichtungen, verschiedene Schulen hatte. Und der Sufismus ist in dieser Hinsicht auch zu verstehen als etwas, das von Beginn des Islam mit integriert war. Ça vous satisfait pas? Das befriedigt Sie nicht, diese Antwort? Alors précisez votre question. Vielleicht können Sie Ihre Frage Der Sufismus ist eine universelle Ausrichtung und deshalb ist die Bindung oder der Zusammenhang mit dem Islam eine Einschränkung. L'islam, il ne devient pas libre, universel, il devient Pourquoi? Warum? Pourquoi? Lisez les écrits de tous les maîtres soufis. Ce sont des écrits universels. Wenn Sie die Schriften der einzelnen Sufi-Meister aus den verschiedenen Epochen, aus den verschiedenen Jahrhunderten lesen, dann sehen Sie, das sind Meister gewesen, die haben den Sufismus ausgedrückt zu jeder Zeit. Prenons l'exemple de Rumi. Beispielsweise, wenn wir Rumi nehmen. C'est un soufi, c'est un grand maître soufi. Das war ein großer Sufi. Ibn Arabi, c'est un grand maître soufi. Ibn Arabi beispielsweise, auch ein großer sufischer Meister. L'émir Abdelkader, qui est le fondateur de la nation algérienne. Emir Abdelkader, der Gründer der algerischen Nation war. Leurs écrits témoignent qu'ils sont des êtres universels. Und das, was sie geschrieben haben, ihre Schriften zeigen uns, dass sie universelle Kreaturen, universelle Menschen auch waren, mit dem, was sie geschrieben haben. Et pourquoi ça changerait aujourd'hui? Warum sollte das heute anders sein? Cette tradition, c'est un enseignement, c'est une école de pensée qui continue jusqu'à aujourd'hui. Das ist eine Tradition, eine Denkschule, die bis heute weitergeht. Elle n'a rien perdu de son universalité. Und sie hat nichts an ihrer Universalität verloren.
et elle continue à travailler dans la société, pas en dehors de la société. Und sie arbeitet heute in der Gesellschaft und nicht außerhalb der Gesellschaft. Nous organisons jusqu'à aujourd'hui des rencontres avec toutes les traditions. Wir organisieren heutzutage beispielsweise Begegnungen mit den verschiedensten Traditionen. Dans les pays musulmans, en Europe et en Amérique et en Asie. In der islamischen Welt, genauso wie in Europa oder in Amerika oder auch in Asien. Il y a 15 jours, il y avait des prêtres, des sœurs catholiques, des prêtres catholiques, des jeunes catholiques, des jeunes musulmans, des imams à Mostaganem. Vor 15 Tagen Une semaine de séminaire. hatten wir ein einwöchiges Seminar, wo christliche Pfarrer, Schwestern und verschiedene Menschen zusammengebracht worden sind in Mostaganem in Algerien. Pour les jeunes, on vient de terminer un parcours qui a pris 5 mois à travers toute la France. Wir haben für die Jugend vor kurzem einen Parcours, eine Tour beendet, wo wir die Jugendlichen durch ganz Frankreich gebracht haben. Avec des jeunes, dans 26 villes de France, et qui a terminé à Paris le 22 septembre et le 23 septembre sous l'Arc de Triomphe. Durch 26 Städte sind die Jugendlichen getourt und diese Endzelebration wurde gefeiert am 22. und 23. September unter dem Arc de Triomphe. Et il y avait plus de 3000 jeunes musulmans, catholiques, protestants, juifs et laïcs. Und wir hatten mehr als 3000 Jugendliche islamischen Glaubens, protestantisch, katholisch, jüdisch und auch laizistisch. Mais il n'y avait pas la presse. Aber die Presse war nicht da. Sauf, quand même, il faut le dire, ici en Allemagne. Nur Deutschland war da. Je ne sais plus comment elle s'appelle. SWR und ARD waren vor Ort. Ils sont les seuls à être venus. Das waren die einzigsten, die gekommen sind. Ich habe eine Frage. Christus eine Botschaft an die Lehrer oder an die Institution Schule heute zum Beispiel. Oui. Yes. Ja, Ja, je ne fais que ça. ich sage das sehr oft oder fast nur das. Je parcours le monde, je visite les écoles, les universités, et parce que pour nous, l'enseignement du Sud, c'est de l'enseignement humaniste. Ich reise sehr viel in der Welt, ich reise viel an Universitäten, an Schulen und versuche diese Erziehung oder diese Botschaft, die eine menschliche Botschaft für die Menschheit ist, den Menschen näher zu bringen. Donc, 3 points importants pour les éducateurs. 3 points importants. 3 wichtige Punkte. Construire la société du vivre ensemble. Bauen Sie die Gesellschaft des gemeinsamen Zusammenlebens auf. 2. Zweitens, La deuxième chose, c'est de passer à la culture du je, à la culture du nous. von der Kultur des Ichs weggehen hin zur Kultur des Wir. 3. Le respect et la dignité pour chaque être humain. Respekt und Würde für jede einzelne menschliche Kreatur. 3 points. Ganz einfach 3 Punkte. Merci beaucoup. Vielen Dank.